Zessel Schab, wo hast du letzte Nacht geschlafen? Mein Mädchen, mein Mädchen, lüg mich nicht an, Sag mir, wo hast du letzte Nacht geschlafen? Im Wald, im Wald, wo die Sonne nie scheint, Ich würde die ganze Nacht zittern. Mein Mädchen, mein Mädchen, wo willst du hin? Ich gehe dahin, wo der kalte Wind bläst, In den Wald, in den Wald, wo die Sonne nie scheint, Ich würde die ganze Nacht zittern. Ihr Ehemann war ein hart arbeitender Mann, Nur eine Meile von hier entfernt fand man seinen Kopf In einem Reifen, aber sein Körper wurde nie gefunden. Mein Mädchen, mein Mädchen, lüg mich nicht an, Sag mir, wo hast du letzte Nacht geschlafen? Im Wald, im Wald, wo die Sonne nie scheint, Ich würde die ganze Nacht zittern. Mein Mädchen, mein Mädchen, wo willst du hin? Ich gehe dahin, wo der kalte Wind bläst, In den Wald, in den Wald, wo die Sonne nie scheint, Ich würde die ganze Nacht zittern. Mein Mädchen, mein Mädchen, lüg mich nicht an, Sag mir, wo hast du letzte Nacht geschlafen? Im Wald, im Wald, wo die Sonne nie scheint, Ich würde die ganze Nacht zittern. Mein Mädchen, mein Mädchen, wo willst du hin? Ich gehe dahin, wo der kalte Wind bläst, In den Wald, in den Wald, wo die Sonne nie scheint, Ich zittere die ganze Nacht.